Grüß di zurück, nachdem mir das Spiel abgekackt is. Ja. Ich sag's eich, es is halt immer dasselbe. Jetzt muss ich nur schauen, ich habe aufgrund der Performance etliche Mods beseitigen müssen. Ich hoff, dass ma das jetzt irgendwie besser hiebringen. Ich sag das, wie's is. Gell? Mir werden jetzt nimmer alles wegtun können. Dem is leider nicht mehr so. Aber wurscht. Das machen ma schon. So. Hä? Okay. Wie du siehst, alles können ma nimmer wegtun, aber ich hoffe, dass das jetzt alles hiehaut, so wie ma das vorstellt, dass das hiehaut, wie ich das vorstelle, wie das das is. Aber ich geht eh noch alles. Schau, können ma aa wegtun? Nö. Na gut. Wart einmal, was kann ich mit dir machen? Ah, okay, wir haben jetzt Level Up aa noch. Haben wir irgendwo a Siedlung noch net miteinander verbunden? Oh, herrlich. Schau her, Madame. Du gehst mal bitte da in Stellung. Verstehe. Das freut mich aber, wenn du verstehst. So, aus, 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 Kenny. Grey Garden, die haben eh noch 50 Prozent, okay. Oh, Gutshaus Group, das müssen ma unbedingt machen. Auf Karte zeigen. Ja, wie gesagt, ich hab jetzt drei oder vier Mods wieder entfernt, weil ich möcht halt schon, dass die Performance gut is. Einige Mods haben uns eh gehalten. Es ist bestimmt nicht so übel, wie es aussieht. Na, es is nur noch beschissener. Ach, Preston, was tu ich mit dir, ha? Aber das werden ma gleich haben. Werden ma gleich sehen, ob die Performance hiehaut. Da is ein Versorger. Jetzt werden ma nur fürs Erste das Notwendigste da herstellen. Ich will eigentlich spielen. Und mich net da unnötig jetzt momentan mit Bauen auseinandersetzen. Hab jetzt momentan keine Lust dazu. Später können ma wieder was machen. Ich glaub, jetzt is die Performance aa etwas besser. Na, schauen ma mal. Aber jetzt reden ma jetzt über die Performance. Bevor ma da über die Performance reden, dass ma über die Performance reden, jetzt werden ma das einfach nach einem guten alten Hausrezept werden ma das jetzt einfach einmal durchgestalten. Was? Ah. Gut. Das lassen ma. Den Dreck können ma mitnehmen, das tun ma weg, das tun ma weg. Das tun ma weg. Wurscht. Schaut zwar jetzt scheiße aus, aber pff, wurscht. Gut. Mir werren da in des Eck jetzt mal die Betten einstellen. Wie du siehst. Ja, irgendwas haut da jetzt aber net hin. Des is halt der Schas bei die Mods. Willst du mich verarschen? Au! Der is legendär. Komm schon, kleines Mädchen, ziehen wir's doch. Ja, komm her, dann ziehen mer's durch, du Trampe. Hoppala. Auf das Bein! Na, aber irgendwas funktioniert trotzdem net. Was nemmen mer denn? So, mein Schatz, komm. Ich bin fast hin. Black Coffee, Bourbon, Buffjet, Cappuccino. Und Stimpacks werren mer uns jetzt noch genehmigen. Nein, ich ergebe mich nicht. Schnell. Ja, der sagt Dreckige, du Dreckige, du. Wo is denn der jetzt? Da. Oh. Schätze, die werden das nicht mehr brauchen. Nö, Preston, glaub ich aa net. Aber diese Waffe hat trotzdem nimmer zu wenig Rums auf der Rumpel. Ah, wo is die zweite Power-Rüstung? Da. Gut. Wir haben jetzt trotzdem ein Problem. Uns is es normale Baumenü abhanden kommen. Da. Ich kann irgendwie normal keine Betten craften, aber warum? Raider? Ah. Ja, und wie du siehst, wir müssen dringend wieder Missionen machen. Wir haben nix mehr. Und ich weiß net, warum ich da keine Betten jetzt installieren kann. Das kotzt mich jetzt grad ein bissel an. Ja, mir haben jetzt einfach emol Menschen verschrottet, also bitte net bes sei, gell? Kann ma zu Raider überhaupt Menschen sagen? Ich hab keine Ahnung. Ich kenn mich net aus. Dort zuber. So. Ich werd jetzt mal speichern. Und ich werd jetzt mal zum Hauptmenü zurückkehren. Irgendwas passt da jetzt grad net. Es is eigenartig. Irgendwas passt da net. No Hustle? Is das vielleicht die? Ich tu den mal weg. Mal schauen, vielleicht geht's jetzt. Frag mich bitte nicht, was da jetzt hat die ganze Zeit, ich weiß es nicht. Aber wie gesagt, das is halt, wennst mit Mods spielst, da können Probleme auftreten. Es is leider so. Das schaut eher aus wie e Windel. Da, so e Eisenwindel. Klar, vorn verdeckt das Winderle und hinten, ja. Naja, ich sag halt aber dazu nix mehr. Na. Na, ich kann keine Betten bauen. Fuck. Der schaut geil aus. Nö, ich kann keine Betten bauen, ich weiß nicht warum. Die Betten kann ich net bauen und die und Energie hab ich aa net. Scheiße, was mach ich jetzt? Schnellreiseziel. Mein Generator steht ja da net umetum, gell? Na. Okay, so ein Schas, was hat's denn jetzt bitte? Da vielleicht? Nö. Da vielleicht? Nö. Is da vielleicht irgendwas herinnen? Nö. Naja. Wenigstens an Kaffee haben s', wenn s' sonst schon keine Betten kriegen. Geh, komm, was hat's denn jetzt bitte? Halt die Augen offen. Du musst immer wachsam bleiben. Natürlich.